Herzlich willkommen zum wirklich letzten Vortrag auf Light & Building hier auf unserer Bühne. Und man sagt immer so einfach, das Beste kommt zum Schluss. Aber ich sage mal, doch, das Beste kommt zum Schluss. Ich begrüße Stefan Gesing, unser BIM-Manager bei uns im Hause, weil wir sprachen jetzt so viel über BIM in den letzten Tagen. Professor Achammer am Dienstag war da gewesen, der uns auch nochmal BIM näher geführt hat. Und BIM ist ja so ein Wort, was du auf der Messe überall hörst. Jeder redet von BIM, jeder macht BIM, jeder kann BIM. Aber ich glaube, du musst da ein bisschen mehr, mal ein bisschen differenzieren. BIM ist nicht gleich BIM. Stefan, schön, dass du da bist. Ja, vielen Dank. Auch herzliche Grüße von meiner Seite hier auf der Light & Building. BIM, ein Schlagwort, was jeder kennt, aber was bedeutet es wirklich? BIM, Building Information Modeling, ist nicht, wie viele annehmen, eine Datei oder eine Software, sondern es ist ein Prozess oder eine Methode, die über den gesamten Lebenszyklus eines Gebäudes ausgeführt werden kann. Das heißt, von der Planung über den Bau, über den Betrieb bis letztendlich hin zum Abriss. Das bedeutet, die Daten werden digital in diesen Leisten oder in diesen Prozessstufen werden erfasst und können nachher von den unterschiedlichsten Personen entsprechend in diesem Modell abgerufen werden. Man spricht dann auch, ich sag mal, von dem digitalen Zwilling, der in dieser Methode entsteht. Du sagst schon Methode. Es ist also nicht irgendwie was, wir machen mal eben BIM als Projekt oder als Prozess. Die Methode muss auch erlernt werden. Das heißt, es ist ja auch für uns eine Entwicklung, die wir durchführen. Und mit BIM et Obo, was wir jetzt zu Light & Building eingeführt haben, stehen wir ja auch jetzt am Beginn dieser Methodik. Aber warum machen wir das? Warum haben wir gesagt, okay, BIM et Obo führen wir jetzt ein? Was ist die Bedeutung dahinter? Genau. BIM-Modelle stellen wir ja schon, ich sag mal, seit mehreren Jahren auf unserer Webseite zur Verfügung. Es sind relativ dumme Geometriedaten, die zwar für einen Planungsprozess verwendet werden können und in den BIM-Softwaren eingelesen werden können. Wir haben aber festgestellt, dass die eigentlich nicht mehr die Daten enthalten, die heute in dem Bauprozess oder in dem gesamten BIM-Prozess benötigt werden. Mit BIM et Obo haben wir jetzt neu gestartet. Wir haben gesagt, wir müssen eigentlich unsere Zielgruppe mal befragen. In Interviews haben wir dann herausgefunden, dass eine gewisse Planerunterstützung notwendig ist, also unsere Modelle deutlich intelligenter werden. Und auch die Daten, die zur Verfügung gestellt werden müssen, müssen natürlich aktuell in diesen Modellen verfügbar sein. Mit BIM et Obo haben wir das jetzt neu aufgesetzt und haben jetzt damit hoffentlich einen guten Start, den Planungsprozess zu unterstützen. Welche Vorteile, man ist mir auf Vorteile bedacht, ist ja logischerweise. Welche Vorteile können wir da bieten, dem Planer bieten? Können wir sagen, ein Schritt war schon mal die Leute ein bisschen beruhigen, weil draußen unterschiedliche Meinungen existieren. Es fängt ja schon an von dem Datensystem, Revit, DDS-CAD und wie die alle heißen. Also vorteilmäßig liegen klar auf der Hand, oder? Das ist wohl wahr, aber du sprichst auch direkt schon ein Problem an. Das Problem ist tatsächlich die Vielfältigkeit in der Software. Wir haben uns jetzt bei Obo dafür entschieden, den Platzhirsch in Anführungszeichen zu bedienen. Das ist die Software Revit. In Revit haben jetzt unsere Modelle zum Beispiel die Möglichkeit, eine Drag-and-Drop-Planung auszuführen. Das heißt, die alten Modelle mussten eigentlich immer vom Planer, ich sag mal, man kennt es in den Katalogen, wälzen, die richtige Formteile für dieses richtige System auszuwählen und dann in einer Lego-Planung Stück für Stück zusammenzusetzen. Diese Logik haben wir jetzt komplett integriert. Das heißt, der Planer entscheidet sich für ein komplettes System und lädt dann eigentlich das System direkt über unser Plugin in die Software und kann per Drag and Drop die Planung ausführen. Formteile, Bögen, T-Stücke, Kreuzungen werden automatisch durch die Software in diesen intelligenten Modellen ersetzt und können dann somit den Planungsprozess deutlich schneller unterstützen. Aber Revit ist jetzt nicht in Stein gemeißelt. Wir können natürlich auch andere Daten, IFC, der ist ja stark, IFC kann ja jeder verwenden, bieten wir also auch an. Also wenn die Frage da kommt, habt ihr nur Revit-Daten, dann kann man sagen, nein, wir können auch mit IFC-Daten Modelle bedienen, richtig? Genau. Wir haben es jetzt auch hier auf der Light & Building wieder deutlich gehört. Nicht jeder nutzt die Planungssoftware Revit und wir müssen halt da auch für Alternativen anbieten. Diese IFC-Modelle sind momentan noch relativ
wenig bei uns auf der Webseite verfügbar. Wir bieten aber natürlich jeden Planer an, mit direktem Kontakt in uns zu treten und wir können diese Modelle dann kurzfristig zur Verfügung stellen mit den benötigten Daten, mit den zusätzlichen Informationen, die für die BIM-gerechte Planung notwendig sind. Würdest du uns als Vordenker bezeichnen? Ich denke, in gewisser Art und Weise können wir das schon sagen, denn wir haben wirklich jetzt mal die Planer gefragt und haben gesagt, okay, was ist es euch denn wichtig, was benötigt ihr? Und ich sage mal, es ist die Aktualität der Daten, es ist das Reagieren auf die Veränderungen, die wir am Markt haben und es ist wirklich die Unterstützung des Planungsprozesses, den wir brauchen. Und ich glaube, da sind wir einen deutlichen Schritt nach vorne gegangen, um genau da unsere Zielgruppe bestmöglich zu unterstützen. Jetzt haben wir 2022. Wir haben jetzt 4 Jahre Pause gehabt, bedingt durch Corona. Wenn du jetzt angenommen mal 4 Jahre in die Zukunft blicken könntest, zu Leiter im Building 2026, wo würden wir da stehen? Das ist eine gute Frage, ja, gerade zum Thema BIM. Also wir werden natürlich, ich sag mal sukzessive, unsere BIM-Angebot weiter ausbauen. Wir haben gestartet mit den Kabeltragsystemen und ich sag mal den Abhängesystemen, Montagesystemen. Wir werden dieses natürlich über unsere anderen Business Units erweitern, so dass wir irgendwann oder hoffentlich dann auch zur nächsten Light & Building unsere Artikel komplett in BIM at OBO zur Verfügung stellen können. Ja, und dann nochmal 2 Jahre drauf werden wahrscheinlich auch die Platzhirsche sein, sage ich mal so. Weil wie gesagt, es ist ein langer Weg, der erste Schritt ist gemacht und ich weiß, wie sehr du da auch drin aufgehst. Darum wünsche ich dir, uns alle dafür die besten Wünsche, Glück und all das, was wir benötigen dafür, dass wir unsere Ziele erreichen. Rückblickend kann man sagen, die Messe hat mir persönlich sehr viel Spaß gemacht. Ich konnte sehr viele Blicke erhaschen, viele Dinge mitnehmen von den Vorträgen, die wir im Hause hatten. Auch von dir heute wieder, Stefan, Dankeschön dafür, dass du uns zur Verfügung gestanden hast für eine kleine Zeit. Aber zumindest haben jetzt alle mal ein bisschen mehr Blick gekriegt unter BIM. Danke fürs Zuschauen, danke für die Messe. Ich würde sagen, wir sehen uns garantiert wieder, wenn nicht auf dieser Light & Building, aber bestimmt auf der nächsten. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Bis bald. Tschüss. Vielen Dank. Tschüss.